Think I'm a friend, wish and love. Think I'm an enemy. Franz Ferdinand gehörten vor zehn Jahren zur ersten Riege der Insel-Rockstars, zuletzt verloren die Schotten aber immer mehr an Bedeutung. Ihr fünftes Album Always Ascending ist der Versuch, wieder einen Schritt nach vorne zu machen, klingt aber eher wie zwei Schritte zurück. Es fehlt an echten neuen Ideen. In gewisser Weise wiederholen sich auch MGMT auf ihrem neuen Album. In dem Fall ist das aber nichts Schlechtes. Zwischen Psychedelia, Indytronic und New Wave finden die New Yorker auf Little Dark Age einen Weg, ihre verschiedenen Sound-Elemente mal wieder ganz neu zu kombinieren. Langeweile kommt hier jedenfalls zu keiner Sekunde auf. Der Titel Sleepwalkers passt perfekt zu Brian Fallons neuem Album. Denn der Frontmann von The Gaslight Anthem rockt jeden Track mit schlafwandlerischer Sicherheit und obwohl er hörbar alten Legenden wie Springsteen, Costello oder Patty nacheifert, bleibt er doch ein eigenständiger Charakter. Zum Abschluss dann auch noch etwas Frauen-Power. Joan Wasser alias Joan As Police Woman hat mal wieder ein Album aufgenommen und sie liefert wieder ab. Zwischen Funk, R'n'B, Soul und Pop zeigt Joan auf Damned Devotion einmal mehr, was für eine begabte Soundtüftlerin sie ist und dass sie ihren eigenen Kopf hat. Untertitelung des ZDF für funk, 2017